Oggi tu che sei, pensiero rivo in ca, spodobalasi meni, ta ja divčinonka. Молодец. Україні вже майже завтра настало. Дійсно. Зараз зателефонуємо. Але спочатку приберемо зі столу. Обережно. Обережно розбудиш німецьку родину. Вони прийняли нас у себе вдома. Нам слід поважати їх гостинність. Ти знаю. Треба розвиватись перед дверима, не можна дивитись телевізор, постійно треба бути тихо, кожне сміття в окремий бак. Я хочу додому, люди повертаються в Україну, чому ми не можемо? Там ще небезпечно, тим більше дітям. Скоро війна скінчиться, Україна переможе. І ми поїдемо додому, до твоїх батьків, до твого братика, до твого песика. Der Krieg wird enden. Die Ukraine wird gewinnen. Ich werde nach Hause zu meiner Familie zurückkehren. Прив, Данило, день народження, давай дзвонити. Давай, давай, давай. Неси мій телефон і окуляри. Handy und Brille. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. Він, мабуть, поза зоною. Завтра знову зателефонуємо. Зараз йди, лягай спати. Я помию посуд і прийду. Oma wäscht das Geschirr ab. Victoria geht ins Bett. Ми відправимо печиво в Україну завтра? Ну, як ми відправимо? Собі залишимо. Пригостимо німецьку родину. Трохи візьмемо до садзанту. Люди люблять, коли їм приносять щось смачне. Соціальамт. Соціальамт. Іди лягай спати, вундеркінд. Віка? Що? Оце напівпластик, напівпапір. До якого смітнику я мушу це покласти? Я не знаю. Коли мені таке попадається, я просто сумку складаю. Там вже майже немає місця. Віка. Віка! Що? Чичи! Ну, ба, нічому не має. Зараз треба. Ну, давайте вона йти. Папусі. Давай. Зараз. Дай перевести дух. Стільки сходів. Фух. Який у нас номер? 1083. 1083. То ми тут до завтра. Ну, давай, швидше. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Знову поза зоною. Ну, подзвони до мами або до тата. Може, вони разом. Бо не домашній, фестнет. Ти що? Дорого. Це відео, бо там мій телефон не працює. Його вже давно викинуто пора. Хто ходить через таким телефон? Динозаври. Дядь, ніг не функціонує нічого. Що? На чому? Нічого.
Was spielst du da? Welt der Krieger. In meinem Land ist auch Krieg. Und gewinnst du? Ich will mich ablenken. Darf ich mir dein Handy ausleihen? Heute hat mein Bruder Geburtstag und ich möchte ihn anrufen. Ich komme gleich ein Level weiter und lass mich in Ruhe. Wenn du mich meinen Bruder anrufen lässt, gebe ich dir einen Keks. Пішли бігом до нашного. Ой, я задрімала. Пішли бігом. Будь чемна та посміхайся. Ми просимо поводься відповідно. Schatz, ich kann dir vom Telefon aus nicht beim Packen helfen. Ja, nein, ich weiß, aber ich habe auch viel zu tun. Ja, aber hey, in ein paar Stunden sind wir am Strand, essen unser Eis und genießen unseren Urlaub wie jedes Jahr, ja? Ja. Так то как казати? Гуден так? Гуден так. Гуден так. Гуден так. Okay, ich habe jetzt Leute hier. Ich bin bald zu Hause und dann helfe ich dir. Du 44-jähriges Kind. Nee, Petjo. Geburtstagskekse. Ah, du hast heute Geburtstag. Nein, mein Bruder, aber ist nicht hier. Dann alles Gute für ihn. Womit kann ich Ihnen helfen? Вона питає, що нам треба. Скажи, подати заяву на грошову допомогу. Wir möchten gerne Geldhilfe bekommen. Sind Sie als Flüchtling registriert? Ми офіційні біженці. Так, так, флюхліги. Все є. Все є. Ja? Woher soll ich wissen, wo deine Flipflops sind? Nein, weiß ich nicht. Ich trage sie ja nicht. Hast du es mal im Kleiderschrank in der untersten Schublade versucht? Nein? Backpapier? Also, wenn du das Backpapier in den Kleiderschrank gelegt hast, dann sind ja vielleicht die Flipflops in der Küche. Ja, in der oberen Schublade über dem Herd. Was? Im Backofen? Wie hast du... Egal. Gut, dass du sie gefunden hast und jetzt ruf mich nicht mehr an. Entschuldigung. Machen wir mit dem Antrag weiter. Das ist Ihr Antrag. О, божечки. Швидше війна скінчиться, ніж ми то заповнимо. Was? Ich habe das Lama nicht angefasst. Du hast es mit zum See genommen. Vielleicht liegt es noch im Auto. Und bitte, denk bitte an meine Schwimmflügel. Bitte, чому я вас заповнила? Das richtigst du? Nein, das ist falsch. Das muss nur angekreuzt werden, wenn Sie Arbeit suchen. Ansonsten lässt man es leer. Schon. Ich kann es einfach durchstreichen und ein anderes Kästchen ankreuzen. Nein, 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 nein. Dann sind ja beide Kästchen angekreuzt. Warte, ich gebe dir ein neues Formular.
Fehler. Mit psovalo plan. Oh, pardon, pardon. Entschuldigung, sorry. Kinder. Ah. Hä? Was hier Kinder? Was? Kinder. Nein, ich habe nur meinen Mann. Hm. Machen Sie hier weiter, ich bin gleich wieder da. Mhm. Скинулись. Це чужий телефон, чужа річ. Не чіпай її. Хто таке робить? Хто таке робить? То я в неї попрошу. Да? Ти що, не бачиш? У жінки так поганий настрій. Не дратуй її. Не дасть грошей. Ти не смійся з неї. Є unterschreiben? Fertig. Sehr gut. Das Geld wird in wenigen Tagen auf Ihrem Konto sein. Dann wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag und auf Wiedersehen. Tschüss. Schön. Спитай, спитай. Як отримати гроші на інші потреби? Да. Просто переклади. Як отримати гроші на килим, парту? Інші отримали. Wir möchten gerne Geld für den Schreibtisch und Kilim. Kilim, Kilim. Ah, Teppich. Oh, Gott. Sie müssen diese Formulare ausfüllen. Aber ich habe jetzt Feierabend. Gehen Sie nach Hause und bringen es morgen mit, wenn ich schon am Strand bin. Und jetzt muss ich Sie bitten, zu gehen. Окей, ранка. Все. Пішли, заповнимо це дома, принесемо. Ні. Нам треба сьогодні. Я йду в туалет, а ти проси її заповнити. От бичу, ви пахнуть захну виклик суфо. О, Гот. Віка, спитай у її, де туалет? Я не знайду. Сі фрагт, де ді туалет іст. Лінкс. Я, лінкс. Und wo wohnt ihr? Eine deutsche Familie hat uns aufgenommen. Sie sind sehr nett. Sie haben eine große Wohnung mit vielen Zimmern und einen schönen Garten. Und da haben sie keinen Schreibtisch für dich? Es gibt dort einen Schreibtisch, an dem ich lese. So ähnlich wie der hier. Gibt es auch Teppiche dort? Ich weiß nicht. Du weißt nicht, ob es dort Teppiche gibt. Warum will deine Oma denn das Geld dafür haben? Weil sie der Ukraine helfen will. Mein Bruder ist Arzt und sie brauchen viel. Wenn sie viel blute. Verbände. Ja, und mit dem Geld können sie dann sie kaufen und mehr Menschen retten. Ja, aber du kannst nicht einfach das Geld nehmen und es dann für etwas anderes verwenden. Sag deiner Oma, dass ich den Antrag nicht genehmigen werde. Das wäre nicht fair. Es ist auch nicht fair, ein anderes Land anzugreifen. Und trotzdem hat Russland die Ukraine angegriffen und wir mussten fliehen. Was ist daran fair? Sag mal, wie alt bist du eigentlich? 10. Dein Deutsch ist ziemlich gut. Danke, ihres auch. Victoria! Das ist nur die Baustelle. Warum hast du solche Angst? Als ich ein Kind war, hat mich mein Vater immer mit zum Angeln genommen. Einmal bin ich dabei aus dem Boot gefallen. Ich konnte nicht schwimmen und ich dachte, ich muss sterben. Mein Vater hat mich natürlich sofort daraus geholt, aber trotzdem, die Angst, sie ist geblieben. Heute fahre ich mit meinem Mann in den Urlaub. Aber ich kann nur bis zur Hüfte ins Wasser.
Mehr geht einfach nicht. Ich habe sie nicht verstanden. Ich will sagen, ich glaube, ich weiß, wie du dich fühlst. Wurde ihr Haus auch bombardiert? Was? Nein. Wurde dein Haus bombardiert? Ja, mitten in der Nacht. Ich habe geschlafen. Dann plötzlich ein lautes Geräusch. Bumm. Und dann brauchten mich Mama und Papa zu Omansdorf. Und dann kamen wir hierher. Alleine, weil mein Vater und mein Bruder nicht gehen durften. Und meine Mama hat gesagt, sie will nicht ohne sie gehen. Jetzt gibt es nur mich und Oma hier. Ich vermisse sie alle so sehr. Ich vermisse unseren Hund Melissa. Und heute ist Dannys Geburtstag. Ich bin sonst immer die Erste, die ihm gratuliert. Aber das Handy meiner Oma ist kaputt, also konnten wir nicht anrufen. Niemand wollte uns sein Telefon ausleihen. Komm, wir rufen ihn an. Hier. Darf ich einen Videoanruf machen? Natürlich. Привіт, Таня. З днем народження. Дякую, сестричка, я тебе дуже люблю. Я не брав слухавку, чекав, що ти позвониш, але я бачив німецький номер, так що це була ти. Я тебе дуже люблю. Я обнімаю. Я не перше цього року тебе привітала. Я за тобою дуже сумую. Цілую тебе, пока. Па-па. Was ist los? Ich habe ihn so sehr vermisst und jetzt weiß ich nicht, wann ich ihn das nächste Mal sehe. Warte, ich habe eine Idee. Dietmar, ich bin's. Ich brauche deine Hilfe. Ja, ich weiß, wir haben wenig Zeit, aber hör mir zu. Du musst mich mit dem Auto von der Arbeit und den Koffern hier abholen, ja? Und nimm mein altes Handy und das Ladegerät mit. Ja, dann nehmen wir eben das Taxi von hier aus zum Flughafen. Weißt du, unsere Probleme sind wirklich lächerlich. Okay? Ja, ich hab dich lieb. Ciao. Nika! Ми тут. А що ви там робите? А? Ми тут подружились. Заповнили форми? Формуляри? Du hast die Formulare als Taschentuch benutzt. Ich kann das Gesetz nicht für euch brechen. Ich kann den Zuschuss für den Schreibtisch und den Teppich nicht genehmigen. Ihr erfüllt die Anforderung dafür nicht. Aber. Бабуся, привіт. Я приїхав на місяць. Місяць буде відсипатися. Ми з вами дуже сумуємо. Ну все. Цум-цум-цум. Цілуємо вас. Слава Україні! Па-па!